Hallo meine lieben Künstlerfreunde, willkommen zu einem neuen Tutorial. Hello my dear artist friends and welcome to a new tutorial video. Today I want to show Tiger Fur. Ich zeige euch heute mal ein kleines Stückchen vom Tigerfell. Jetzt sollte man denken, dass man gleich mit Schwarz beginnt oder versucht, die Zwischenräume auszufüllen. Ich mache das immer erst mit Dunkelbraun. Das hat den Hintergrund, dass ich, wenn ich Orange mit reinsetze oder solche Rottöne, dass die nicht gleich ins Grünliche verschmieren. I start not with black, I start with a dark brown tone, because when you use orange tones and brown tones, that looks, when you mix it with black, looks like in a green tone, and you don't want it. Jetzt machen wir erstmal die Streifen, make the stripes. Jetzt fülle ich die Flächen mit Panpastell aus. Erstmal ruhig dunkler. I use Panpastell. Ich mixe das ein bisschen. Und da kann ich auch bis zu den Braunen gehen, das macht nichts. Deswegen habe ich Braun und nicht Schwarz genommen. Und I can blend it also to the brown edge, to the stripes. Das verblenden wir natürlich auch. Now we blend it. Und keine Sorge, dass das jetzt grau aussieht. It's no problem, it looks gray.
Je nach Lichteinfall könnt ihr natürlich auch Blautöne mit ins Weiß holen, aber es richtet sich dann ja natürlich nach eurem Referenzfoto. You can also use a little bit blue in the white, but it depends on your reference photo. So, dann habe ich meine Videotutorial, hat euch gefallen für Tigerfell. I hope you like my tiger tutorial and now you know how you can draw tiger fur. Jetzt wisst ihr, wie ihr Tigerfell malen müsst. Ihr seht, das ist gar nicht so schwer. Ihr müsst halt mal einiges beachten, wie zum Beispiel nicht mit Schwarz anfangen, da wo jetzt halt dieses orangefarbene Fell oder dieses ockerfarbene Fell, je nach Licht, ist, das wäre dann schlecht. Aber ihr seht, das ist eigentlich nicht so kompliziert. Halt, wenn man das beachtet, geht das eigentlich ganz gut. Ich wünsche euch was, macht's gut, bye bye and we see us in the next video.